Endstation der Führung durch die private Landbrauerei Schönram beendet. Gibt's noch irgendwelche Fragen? Ja, eine hätt ich noch. Wo ist denn mein Mann? Ja, genau. Der ist weg. Meiner? Meiner geht auch schon. Meiner ist auch weg. Robert? Robert! Eine der meistgestellten Fragen zum Schluss. Es kommt nämlich vor, dass manche Mannsbilder versuchen, sich in der Brauerei zu verstecken, damit sie über Nacht alleine herin sind. Das bringt aber gar nichts, weil erstens haben wir überall Videoüberwachung und zweitens ist das ganze Bier im Lager draus. Das ist echt unfair. Und ist so versteckt. So ein Scheiß, ey. Wahnsinn. Echt, das war so ein gutes Versteck gewesen. Oh Mann, das war